Hi und willkommen bei mir, Lurchen Nummer 1. Ich habe euch einen richtig starken Glitch für den Sonntag heute. Und zwar habe ich mir den von Oxygen gezeigt gekriegt. Oxygen hat auch einen YouTube-Channel und wurde bei mir jetzt als Founder verlinkt, weil er ihn mir gezeigt hat. Wenn ihr mal bei Oxygen vorbeischauen wollt, Link ist in der Videobeschreibung. In diesem Video möchte ich euch zeigen, wie ihr den Lifeguard Blazer vom Strand in eurer Garage versichern könnt. Denn wenn ihr ihn in die Garage fahrt, so wie ihr das jetzt hier sehen könnt, sind die Lifeguard Blazer ja immer nicht versichert. Ich zeige euch jetzt mal auf der Karte, wo man diese Lifeguard Blazer genau findet. Nämlich hier am Strand bei den Rettungsschwimmerhäuschen. Dort fahrt ihr einfach am Tag ein paar Mal hin und her. Und irgendwann werdet ihr dort dann fündig. Dieser Glitch funktioniert in jedem Biker-Clubhaus. Beginnen wir mit dem Glitch. Ihr stellt den Lifeguard Blazer auf Platz 10 und euer Kollege schaut ihn an. Nun geht ihr her und switcht den Lifeguard Blazer mit dem Faccio-Roller so lange hin und her, bis ihr zwei Roller dastehen habt. Nicht so wie sonst beim Money Glitch, dass ihr zwei Blazer dastehen habt, sondern dass ihr zwei Roller dastehen habt. Im Übrigen, wie ihr jetzt sehen könnt, gleich wisst ihr dann auch Bescheid, dass der derzeitige Money Glitch immer noch funktioniert. Aber kommen wir zum Glitch. Ihr steigt nun auf den Faccio Roller auf Platz 1 und drückt Steuerkreuz und Dreieck gleichzeitig. Steuerkreuz nach rechts und Dreieck gleichzeitig. Nun geht ihr in die Verkaufsseite zu dem Faccio-Roller und bestellt euch diesen. Nun geht ihr auf das Clubhaus mit dem Cursor und auf den Roller, den ihr ersetzen wollt. Habt ihr das soweit, steigt ihr auf den Roller und drückt die Optionstaste einmal, zweimal und jetzt zweimal X. Das hat zur Folge, dass euer Roller verschwindet. Nun lauft ihr so schnell ihr könnt zu eurem Roller auf Platz 10 und steigt auf und werdet in die Garage gezogen. In der Garage oder in der Tuningwerkstatt geht ihr nun her und geht auf die Versicherung und auf Vollkasko. Dort bestätigt ihr nun die $625 Versicherung und verlasst das Menü wieder. Habt ihr das gemacht, seht ihr nun immer noch zwei Faccio-Roller dastehen. Nun geht ihr in den blauen Kreis und switcht die beiden Fahrzeuge einmal von links nach rechts. Habt ihr das gemacht, seht ihr, dass der Lifeguard Blazer wieder da ist. Gehen wir nun zu dem Lifeguard Blazer und drücken Steuerkreuz nach unten, können wir sehen, dass der Faccio-Roller, der Lifeguard Blazer nun versichert ist. Und nun kann ihn euch jeder zerstören draußen und ihr könnt ihn über die Versicherung wiederherstellen. Das ist ein richtig geiler kleiner Glitch. Würde mich freuen, wenn ihr die Kiste liken würdet. Schaut mal bei Oxygen vorbei, der macht gute Videos. Ich bin raus, euer Lurche Nummer 1, macht's gut, bye. Was a group hugs out of the question?